Speicher.de zeigt Ihnen jetzt, wie die Synology DiskStation DS220 Plus auf 18 GB RAM Speicher erweitert werden kann. Zuerst ist es wichtig, dass die Festplatten beschriftet werden. Diese müssen später wieder in der gleichen Reihenfolge eingebaut werden. Nachdem die Festplatten ausgebaut sind, ist rechts im Gerät der freie Speichersteckplatz zu sehen. Wir nehmen den 16 GB PHS Memory Overramming Speicher aus der Blisterverpackung. Die Goldkontakte des RAM-Speichers sollten während des Einbaus nach Möglichkeit nicht berührt werden. Der RAM-Speicher wird nun im 45-Grad-Winkel in den Speichersockel eingeführt. Bevor das Modul umgeklappt wird, ist es wichtig, dass das Speichermodul noch einmal von oben in Richtung Speichersockel gedrückt wird. Das Speichermodul rutscht dann einmal etwas tiefer in den Sockel und hat dann einen perfekten Kontakt. Das Speichermodul wird jetzt nach hinten umgeklappt, bis die Metallhalterungen des Sockels einrasten und den Speicher halten. Der erste Bootvorgang dauert erfahrungsgemäß etwas länger. Hierbei blinkt die orangefarbene LED am Ein-Ausschalteknopf. Sobald die LED permanent leuchtet, ist der Bootvorgang abgeschlossen. Sollte eine blaue LED während des ersten Bootvorgangs aufleuchten, hat der RAM-Einbau nicht funktioniert. In diesem Fall sollte der Einbau noch einmal wiederholt werden. Hier unbedingt darauf achten, dass die Goldkontakte tief genug im Speichersockel sitzen. Sofern der Einbau funktioniert hat, kann nun in der Systemsteuerung der Synology der installierte Arbeitsspeicher überprüft werden. Der verfügbare Arbeitsspeicher beträgt nun 18 GB. Im Übrigen ist der Speichereinbau bei den Geräten der Synology-Serie DS420 Plus, DS720 Plus, DS920 Plus und DS1520 Plus exakt gleich wie bei der DiskStation DS220 Plus. Viel Spaß beim Aufrüsten, Ihr Speicher.de.